Leute, wir sind ja mitten im Also willkommen zur Tür Keine Ahnung, welche Tür wir sind Intro Vor einer Woche habe ich einen Song über Seven vs. White gemacht, was gerade unnormal explodiert Das Format geht um mehrere Teilnehmer, die im Wald in Schweden überleben sollen Und ich habe einen Song dazu gemacht Für die Klicks Ich habe gehofft, dass Fritz Meinicke und noch jemand anderes darauf reagiert Und was ist passiert? Es ist geschehen Deswegen werden wir uns jetzt meine Reaktion auf deren Reaktion zu meinem Video anhören Ich bin gespannt und ich würde sagen, lasst uns einfach reingehen Und wer weiß, vielleicht bin ich bei der nächsten Staffel dabei, bitte Ich würde niemals überleben, nicht eine Nacht Los geht's, da haben wir den Fritz schon Und dann wurde mir auch noch ein Video von euch sehr oft vorgeschlagen Was wir uns natürlich auch angucken möchten Und zwar von Danergy Oh ja Der hat nämlich einen Song gemacht Seven vs. Wild Song Official Music Oh ja, das bin ich Ich bin gespannt, Freunde, was ist da los? Ein Seven vs. Wild Song Wow, Alter Checkt halt auf jeden Fall Fritz ab Oh, ich liebe den Song, ne? Also ich muss sagen, es ist einer meiner Lieblingssongs geworden Die ich jemals wirklich gemacht habe Weil die Soundqualität einfach so nice ist, Digga Einfach ein Shelter gebaut Let's go Ich bin nicht drin mit den Schäden Mit sieben Sachen Es sind Wölfe in der Gegensatz Was wollen die machen? Ich habe Feuer, Feuer, ja Ja, Mann, er feiert es Ich habe zwei Sachen nur dabei Ja, oh, auf Fabio angelehnt Ich will gerade überlegen Stoppe ich jetzt die ganze Zeit Oder wollen wir es uns erstmal anhören? Ich weiß gerade gar nicht Hörst du erstmal an, verdammt Wie man das bei so einem Song am besten macht, ne? Weil wenn ich jetzt ständig unterbreche Dann geht der Song so kaputt Feuerstein Feuer sein Komm schon, sag was Geil, aber finde ich schon mal cool Dass auf jeden Fall so, wie soll ich das sagen Dass halt direkt Bezug genommen wird Auf spezielle Einsensituationen In den Folgen Mir war es sehr wichtig, dass dieses kacke Ding reinkommt Das alles ist ja in den ersten Folgen eher passiert Heute sogar um 18 Uhr Fuck, die Folge ist ja schon längst online von der neuen Folge Checkt auf jeden Fall die neue Folge von Fritz Meiliger aus Ich würde sagen, weiter geht's Das war so ein komplettes Ding So ganz grob irgendwie Über Autos und Weibkram So ein ganz speziell auf so Schlüssel-Szenen Geil, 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 geil Alle lachen mich aus Weil ich das so mache Doch ich habe einen Plan, wie ich überlebe Kohle an meinem Zahn Ja, für weiße Zähne Und während ich am Sterne zähle Könnte es sein, dass ich dann begegne Er fühlt das glaube ich voll Er macht doch so ein VIP Wie ein kleines Baby in der VIP-Karte Ich habe kein Holz mehr Das ist die Frage Ich bin gerade am überlegen Ob dieses mit dem ich mal Feuer, Feuer Ich habe kein Holz mehr Ob sich das für irgendeine Szene bezieht Gar keine Ich habe immer nur gesagt Ich habe kein Holz mehr Wer feuern bekommen hat Oder wahrscheinlich Weil Fabio einfach so viel abfackelt Dass irgendwann kein Holz mehr da ist Nein Ich habe das einfach so gesagt Hatte nicht mal einen Grund Ey, mal ganz ehrlich Sorry, ich stoppe natürlich jetzt immer Weil es ja irgendwie eine Reaction ist Und so weiter Ich gönne es mir auf jeden Fall Nochmal in Ruhe Oh, ohne zu stoppen Aber irre Das ist was Dieses Projekt Diese Serie für eine Dynamik Aufnimmt Also jetzt hat Danergy einfach So einen Song dazu gemacht Das ist wirklich Völlig, völlig irre Komplette Reactions Über Dann zählt es noch ein Beef Ja, ich finde auch Dass das Mat wirklich Grenzen gegrenzt hat Junge, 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 Junge Also das Projekt hat irgendwie Bisschen den Rahmen gesprengt Hätte ich mir auch vorher nie gedacht Als diese Idee einfach mal So wie so ein Naja, so reinkam Wir dachten Jo, lass mal machen Ich werde verrückt Und Bommels Gesicht Also es gibt noch ein Reaction Ich sollte euch auf jeden Fall Die letztlichen Sekunden noch angucken Damit dieses Video nicht ein zweites Video braucht Werden wir jetzt eine von Fabio angucken Denn die Reaction von Britz Kenne ich ganz am Ende auf jeden Fall schon Die habe ich irgendwo auf TikTok gesehen Hier werden wir uns jetzt aber Fabio mal angucken Denn die habe ich gar nicht gesehen Ja, nice Alter, der geht 17 Minuten, Mann Er guckt sich auch andere Songs an Okay, okay, okay Ich will den Part haben, wo er auf meins reagiert Schauen wir mal hier oben Das Interessante bei ihm ist Er ist selber Rocker Das heißt, bin ich gespannt Was er zu meinen, der Rock sagt Und zwar hier Seven vs. Wild Song Bei Dan Dan Energy Ich habe dir einen Song gewidmet Und du kennst nicht mal meinen Namen Also Vollbild noch Und let's go Also ich finde jetzt schon nice Dass dazu ein eigenes Musikvideo abgedreht wurde Das finde ich schon mal Feier ich schon mal Ich bin nicht gründet in Schweden Mit sieben Sachen Es sind Wölfe im Gegensatz Was wollen die machen Ich habe Feuer, Feuer Ich habe kein Holz mehr Feuer, Feuer Yeah Let's go Ich habe zwei Sachen nur dabei Ein Messer ohne Feuerstein Immer ein Shelter könnte ein Ungeheuer sein Ich bin wache Die fucken und fucken Nicht lange Druck auf Stattuhr Hab die beste Zeit in der Tasche Yeah Ich brauche ein iPhone Ich brauche Blaubeeren Ja das reicht schon Als ob das hier ein Traum wäre Ich stelle mein Zelt dort auf Wo ich auch kacke Alle lachen geht aus Weil ich es so mache Er hat es verpasst Die kacke Strophe Doch ich habe einen Plan Ich bin gefahren Er sagt gar nichts man In Seven weeks is white Ich bin gefahren Komm schon In Seven weeks is white Findest du es gut man Nicht ganz allein Mr. Wilson ist doch auch hier Ich habe viel Zeit Und der Wolf ist nur mein Haustier Ich feiere auf jeden Fall auch die Camo Jacke Mit Camo hat man mich immer Ich werde verrückt Doch erlaub es mir Glaub mir Ich angefische Okay gut wir gehen wieder zurück Zum anderen Video Bro der sagt ja gar nichts Lass uns wieder zurück zu Fritz Glaub mir Ich angefische Doch die Sache hat einen Haken Ey Ein roher Fisch verdirrt mir Ziemlich schnell den Magen Ey Ich reise laut Mir fehlt schon fast Die Stimme bald Ich muss nach Hause Ey Weil ganze Bäume hier Vom Himmel fallen Oh Yes Boah geil alter Das feiere ich richtig Das da so die Ja der Ablauf Und keine Ahnung was so drin vorkommt Das ist nicht nur so einfach random Ich überleg mir so ein bisschen was Sondern so ein bisschen so Storytelling Mit Nicht geil Das Promo Ding das ich gesagt habe Dass der eine immer weint im Intro Hat er nicht erwähnt Also hat er es ignoriert Nicht geil Ich bin gespannt was er noch sagt Einfach mit diesem Katana alter Wie das da hinten raus guckt Ist schon vorbei Beste Szene jetzt Beste Szene Die ist real Die ist nicht gespielt Oh hier Ah Ah das sind Brennnesseln Ne das sind keine Brennnesseln Das sieht eher so aus wie Brombeeren oder sowas Ah Brombeeren haben mich gestochen Ich sollte niemals bei Sailor Wizzes White mitmachen Oder Ja Ah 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 Yes man Äh geil Erstmal Daumen nach oben hier auf jeden Fall Yes sir Kanal habe ich schon lange abonniert Wie ihr seht Äh Nur mal kurz reingucken Äh Freund ich hoffe dass euch nach langer Zeit Dieses geile Ding hier gefällt Es hat mir sehr viel Spaß gemacht Ich liebe es halt immer so weit Ich hatte extra Bock Äh was dazu zu machen Markiert alle Fritz Damit er seine Meinung dazu rausholt Wuhu Ey geil Ich find's äh Sehr sehr geil Äh gefällt mir Kusschen Ultra witzig Aufs Nüsschen Keiner Track Danke dir der Nagin Finde ich äh Sehr sehr cool Wir haben unser Ziel erreicht Muss ich sagen Leute Ich bin glücklich Checkt auf jeden Fall den Song Hier oben nochmal aus Leute Wenn ihr euch nochmal geben wollt Auf ganz genüsslich Wenn ihr wollt Dass ich nächstes Mal Mich wirklich bewerbe Bei 7 vs. Wild Ein Bewerbungsvideo zeige Und was ich alles mitnehme Dann schreibt es in die Kommentare Und lasst ein Like da Ich würde sagen Wenn ihr Bock habt Mich wiederzusehen Ich würde sagen Wir sehen uns morgen Beim nächsten Türchen 19 Uhr kommt das Video Und ich würde sagen Peace Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal